Ham wurde im Juli 1956 in Kamerun, Afrika, geboren. Nach seiner Gefangenschaft wurde er auf eine Vogelfarm nach Miami, Florida gebracht, wo er von der United States Air Force 1959 für $457 gekauft wurde. Er sollte vom Neurowissenschaftler Joseph Vincent Brady trainiert werden. Die Ausbildung dauerte 15 Monate und umfasste 219 Stunden Training. Ham sollte beweisen, dass man im Weltraum unter Schwerelosigkeit komplexe Aufgaben erledigen kann. Ham war einer von 40 Schimpansen, die Kandidaten für einen Raumflug waren. Von den 40 Kandidaten wurden 18 für weitere Tests ausgesucht. Nach weiteren Tests blieben 6 Kandidaten übrig, inklusive Ham. Ham war etwas Besonderes. Zehn Stunden vor dem Start wurde Ham mit verschiedensten medizinischen Sensoren ausgestattet. Unter anderem erhielt Ham einen Temperatursensor, der 20 cm in seinen Rektum eingeführt wurde. Extra für Ham wurde eine Mercury-Kapsel modifiziert. Zum Tragen der Kapsel wurde eine Redstone 2 Trägerrakete genutzt. Am 31. Januar 1961 begann die Reise von Ham. Nicht alles verlief problemlos. Aufgrund einer Fehlfunktion musste der kleine Schimpanse bis zu der 17-fachen Erdanziehungskraft aushalten. Die Flugdauer betrug 16 Minuten und 39 Sekunden. Ham verlor über 5% seines Körpergewichts und verletzte sich leicht an der Nasenbrücke. Ham beendete seine Mission erfolgreich und landete sicher im Atlantischen Ozean. Die leicht beschädigte Kapsel von Ham wurde von der USS Donner geborgen. Ham war bei seinem Flug 44 Monate alt. Während des Fluges musste Ham verschiedenste Aufgaben lösen. Jede richtige Aufgabe wurde belohnt. Hatte er die Aufgabe richtig gelöst, bekam er ein Bananenpellet. Lag er falsch, bekam er einen kleinen Stromschlag.
Ham ging 1963 in Rente und starb am 19. Januar 1983 im Alter von 25 Jahren im North Carolina Zoo, abgeschieden von der Öffentlichkeit. Vor seinem Flug hieß Ham offiziell Nummer 65. Erst nach seinem erfolgreichen Flug erhielt er den Namen Ham. Die Erkenntnisse durch Ham führten kurze Zeit später zum ersten bemannten Raumflug der USA mit Alan Shepard.